Op de Spuren vun de Lützeburger Amerika-Auswanderer. Ennner dem Motto steht eng Rees, die Revue an Deutschländer vom 1. bis den 18. Mai an Vereinigte Staaten organisieren, aber der auch eng Equipe vom Highlight vom UKW ass. Eng Rees an Teichburgen von der Lützeburger Amerika-Emigration aus dem 4. Jahrhundert, op Chicago, San Donatos, Port Washington a Rolling Stone. Zwischen 1841 und 1891 haben 72.000 Lützeburger ihr Heimisch verlos, für ihr Glück an Amerika zu versichern. Die meisten von ihnen haben sich am amerikanischen Mittelwesten näher gelost. 1980 wurden Jean Octave, Men Botson, Jos Pauli, Agi Medinger ihre Spuren nogegangen und nun ist von da eine ganze Kopf interessante Reportagen mitgebracht. An denen vielen Demonten aus den Urteilen möchte ich bestimmt freut, das Reportagen rumzusehen. Vielleicht kriegt ein oder den anderen von euch auch Lust, für das Jahr Armee matt bei der Amerika-Lützeburger zu fahren. Das könnte ein Lützeburger Landschaftsbild sein. An Dach. Wir sind tausende Kilometer von daheim weg und die Grenze von den nordamerikanischen Bundesstaaten Illinois und Iowa. Neben dem Wisconsin hat besonders das Gegend Lützeburger Auswanderer angezogen. Diejenigen von ihnen, die ausgangs der 40er Jahren sich am Iowa und am westlichen Teil vom Illinois näher gelassen haben, kommen meistens über New Orleans, den Mississippi herab, nach Galena und Dubuque. Dubuque gouf wird auch heute nach Key City genannt, der Schlüssel zum Iowa. Industrien und gut Eisenbahnsverbindungen haben aus Dubuque ein Center gemacht. 1899 hat die Stadt rund 30.000 Einwohner, darunter waren 150 Lützeburger Familien. Von der Kopf, ob die diese funikulär feiert, hat ein Haut für eine Stadt von 62.000 Einwohnern. Eine Stadt, an der nach so manches und Lützeburger erinnert, die sich für 130 Jahre näher gelassen haben. Auch eine große industrielle Bäckerei dreht Lützeburger um. 1931 haben den John Trausch, den Art Trausch und der William Clemens das Bäckerei zu Dubuque gebaut. Aus diesem kleinen Geschäft, der Sweetheart Bakery, war ihr Betrieb herausgewachsen. Damals wird der Nachtrausch nach Selverdendeich gekniet. 1914 war er aus Europa rübergekommen. Sein Mann, den John Trausch, hat schon 1907 eine Bäckerei zu Dubuque abgemacht. 1939 ist John gestorben, und für ein paar Jahre ging auch den Art Trausch, der bis dahin auch immer regelmäßig Kontakte mit Lützeburg hat, an die Ewigkeit. Dubuque overrast nach Haut für uns besonders interessant, und zwar dadurch, weil hier an den Archiven vom katholischen Loras College die Zeitung zu finden ist, die am 19. Jahrhundert einen starken Einfluss auf die Lützeburger Communität in Amerika hat. Ein irischer Geistlichen, der Vater Downing, ist übrigens im Moment am Gang, eine wissenschaftlich Erbicht über die Luxemburger Gazette zu machen. Der 4. August 1871 gab die Zeitung für dich zu Dubuque publiziert, den Untertitel für Recht und Wahrheit im Dienste der Heiligen Kirche. Der Schulmeister, den John Cope, war der zuständige Redakteur. Die Luxemburger Gazette hat sich als Organ von der Lützeburger an Amerika angesehen. Sie hat, so heißt es in einem Artikel, zur Notwendigkeit gehen, weil die katholische Presse Amerika Lützeburger wenig beurteilt. Am Ende vom nächsten Jahr hat die Gazette 1700 Abonnenten, 1876 waren es 3038. 1872 hatte Nicolas Gunner, den dasselbe Jahr rübergekommen war, die Redaktion überholt. Hier war 1835 am Pfaffendal geboren, er war noch Zwischenstationen beim 1. Bataillon vom Bundeskontingent zu Easternach und als Kantonalpiqueur am Kanton Remich nach Amerika kam. Als seinem meisten Editorial hat ihr Chlorfärb bekannt. Im Dienste der Heiligen Kirche wird die Gazette auch fortan einstehen für Wahrheit und Recht, ohne sich zu scheuen, die Gebrechen und Missbräuche, die sich hierlands in den katholischen Gemeinden einschleichen, nach Gebühr zu rügen. Der Protestantismus als eine Gefahr für die katholische Kirche waren ihm ein besonderer Dach am Mann. Der Katholizismus sagt zu Menschen, dein Geist ist schwach und bedarf in vielen Dingen eines Beistandes und Führers. Und der Protestantismus sagt zu ihm, du bist von Licht umflossen, wandle wohin du willst, dein bester Führer bist du selbst. Später hat die Gazette mit einem Diözesanblatt für Iowa gekoppelt.
Ob schon hier am Preisestaat der Militärstaat gesehen huet, den durch und durch vom Freimaurergeest zerfries wär, huet hin Lützeburger op linguistischem, ethnischem und kulturellem Plan mit der katholischen Deutschen assimiliert und huet op der Seite Unterstützung gegen die protestantisch Angelsachse Gesicht. What's the name of that diocese? It's where the old Gulf of Mexico used to come. Father Downing, why do you translate Gunners Gazette? Oh, for the Catholic news. Is it important? Oh, yes. For this part of the country, it's the only Catholic paper there was. It's written Luxemburger Gazette für Recht und Wahrheit im Dienste der Heiligen Kirche. Yeah, surely. And they came here and they had a lot of trouble, especially the school issue, the public school, see, which is quite godless. In fact, it wasn't godless, it was in the hands of the Protestants. It was a Protestant school, so he's always fighting that. And then there's the problem of the taxes, using tax money for public schools, but not for Catholic, see? And this fellow was the same thing. They were looking for an editor. It was always a fight between Catholic and Protestants at that time. Yes, a kind of a peaceful fight. So you get what you can, you vote, and so on. Was Gunners' paper influent? Oh, I think so, yes. But the bishop of the diocese was Bishop Hennessy. He was one of the Irish bishops. And I don't think they ever got on too well. And I don't think the Irish got on too well with Hennessy either. Was it politically also influent? Did he tell the Luxembourgers how to vote? Oh, yes, he was telling them how to vote, and he was very cautious. He had that American principle, don't tell them how to vote, but tell them how you think. You see, you think. And, of course, everybody knew what you thought. And they voted Democratic? They tended to vote Democratic, because the Republicans started out anti-slavery, see, and against states' rights. And he was for states' rights. He wasn't for slavery, but he was for states' rights. So it's like everything in this world, it's some yes and some no. You know, nothing is 100%. 1919 hat Luxemburger Gazette die Publikation angestellt. Und Amerika Lützeburger, wie der Vater Downing expliziert hat, haben die meisten irischen und deutschen Katholiken Demokraten gestimmt. Die Lützeburger, die für die Sklaverei wenig Sympathien hatten, haben over am amerikanischen Bürgerkrieg mit wenigen Ausnahmen an der Reihe von der nördlichen Armee gegen die demokratischen Südstaaten gedenkt. Das war von 1961 bis 1965. Vierdrun, an der 40er Jahren, waren andere Landsleute von Dubuque aus der Mississippi weiter flussabwärts gefahren. Es kam unter anderem zu den Gründungen von Luxemburg an Holy Cross, Heiligkreuz. Besonders am Winter war die Reise auf der Mississippi voller Gefahren. So sind zum Beispiel am Jahr 1846 ein paar tausend Wanderer an grosse Not geraten, für ihr freie Winter den Fluss vereist hat und die Schiffe euch mitgeholt wurden. Bis auf Winona an der Minnesota sind Pioniere vorgestoßen. Nach Haut erinnerten Julius Wilkie von der famosen Mississippi-Dampfer und die Zeiten. Mit ihrem wenigen Habergut kommen junge Männer und Frauen nun an die Versicht, ein neues Leben anzufangen. Viele von ihnen hatten Land für Druckhaft, ohne es gesehen zu haben. Wo heute Winona steht, die Stadt, die nur einer Indianerin benannt ist, war damals Prärie, die die Wapascha-Indianer gehört hat. Auf diesen Fotos, die von einem gewissen Alvin Frank geknipst wurden, an die lo am Winona Historical Center sind, sehen wir Indianer führen ihren Hypen zusammen mit weißen Siedlern. Traité auf Mendota an Travers des Sioux aus dem Jahr 1853 haben die Wapascha-Indianer forciert, für von Hai fortzugehen. Für die 21 Millionen Acres Land haben sie 6 Cent den Acre gekriegt. Auf der Südseite von der Minnesota River konnten sie eine Reserve zugewiesen. Überdem haben die Weißsiedler sich installiert. In 1856 waren die meisten Überreste von der indianischen Präsenz verschwunden. Aus der Wapascha-Prärie war Winona gehen. Zu Winona haben wir am Sommer 1960 eine Amerika-Lützeburgerin gefunden, der ihren Urgroßpap bei den Pionieren von damals gewesen sind, Madame Gillinger.
Ihren Urgroßpap, den ist hingekommen gewesen von Lützeburg. Ja, aber ich habe den nicht kannt. Aus was für einer Gegend kam hin? Bayford. Das war auf was für einem Jahr? 1847. An demals war Ihr Großmann dabei gewesen, als Ja, Kleinkind. ein Kleinkind. Wie alt war sie damals? Oh, ungefähr 2 Jahre. Hat sie echt das jemals von der Reise gezählt, wie es damals zugegangen ist, Ja. mir? Ja, es war nicht leicht. Wie lange hat die Reise gedauert, von Lützeburg bis auf New York? Ich meine, sie sollten 5 Wochen. Und da sind Sie dann zu New York gekommen? Ja, und da haben sie das Land gekauft. Und da sind sie leer hingekommen. Sie haben also schon zu New York Land gekauft, was Sie viel drüben nicht gesehen hatten? No. Hatten Sie viel Land gekauft? Ja, 1280 Acker. Und das war zu Rolling Stone? Meer so sections, meer so 2 sections. Das war zu Rolling Stone? Ja, Dorf also wel gerade an der Mitte. Und da sind Sie von New York mit dem Schiff herabgekommen bis der Mississippi herab? Ja, das ist richtig. Und du zu Fuß weiter auf Rolling Stone? Oh, ich weiß nicht, wie sie... Es war kein Rolling Stone gucken. Aber das war hier das Land, da. Und dann, nur an nur, sind andere Lützeburger Familien da hingekommen? Ja. Und da Verwandten, ja. Für was meint ihr, dass die Lützeburger so bei Ihnen wohnen gegangen sind? Oh, wie ich sagte, manche waren Familien, und manche waren all Freund. Und es war ein Klenkdorf. War das Leben damals schwer? Oh, ich weiß nicht. Sie haben niemals geklaut. No. Menge das alles ziemlich gut gegangen. Und Lützeburger sich dann noch weiter unter den Nähen bestört? Ja. Aber nicht Familien. Hat es lange gedauert, bis Sie den Kontakt gesichert haben mit den anderen Kommunitäten? Oh, no. Es sind noch andere Leute gekommen. Aber das Klenkdorf war ziemlich alles Lützeburg. Und nach Haut, am Jahr 1980, ist das Klenkdorf nach ein bisschen Lützeburgisch. Es liegt 30 Kilometer von Winona weg, verstoppt am Dal zwischen Koppen, Büscher und Wiesen. Auf der Farm von Franzis Spelz, dem sein Großeltern von Greivelding kommen, steht nach Haut der große Willkommen für alle Lützeburger. Wir sind zu Rolling Stone, in Minnesota, eng von den größten Lützeburger Siedlungen an den Vereinigten Staaten. Rolling Stone zählt heute 525 Einwohner, davon einen großen Teil mit Lützeburger Vergangenheit. Hier Kirchwicht, am Schild von der Kirche, liegen hier Großeltern an Ältere begraben. Die meisten waren aus dem Meerscher Kanton, auch von der Mosel, aus der Gegend von Stadtpredimus kommen. In 1861 hatten sie eine Kirche aus Holz gebaut. 1869 eine Kirche aus Steen.
Hier Kannerer Kanzkanner sind dem katholischen Glav treu blieben. Der Reverend Klein als ihre Pastor. Sei Stammbaum reicht bis auf Niederfehlen an Todler. Mit eigenen Mitteln haben sie die Kirche gebaut gehabt und haben noch die Kirchenfenster gestiftet. Auf diesem Sonntag, 13. Juli 1980, hat der Reverend Klein als seiner Predigt Geschichtsbuch von Rolling Stone abgeschlagen und hat den Peter an Katrin Stoß erinnert, die 1847 als erste Lützeburger an diesen Dall kommen und sich näher gelassen haben. Some years ago, in 1847, a young man, his wife and 3 children, came into this valley of Rolling Stone. And in a clearing, which is the center of this town, behind the home, what is now that of Arnold and Delphine Kalmus, they built a log cabin. The couple were Peter and Catherine Stoss. Sometime later, names such as Nyers, Leonards, Rivers, Spelts, Bilchin, Nillis, Shell, and many others were heard here in this valley and on Oak Ridge. Finally, the last to come from the land where these first came from, namely that of Luxembourg, was Nick Apple after World War I. We vele blieben wat maar zien. We want to remain what we are, is the national motto of Luxembourg. Luxembourgers, through their long history, have been a peaceful and a peace-loving people, and they wish to live in peace, to live close to the land that they love, close to the deep-tied families that are theirs, and close to their faith that has been embedded deeply in their hearts, and that has remained there firm and strong through the centuries. Those who emigrated to Rolling Stone and to Oak Ridge in our last century brought these values to our community and to our land. Die das letzte Jahrhundert an das Land angewandert sind, so der Reverend Klein, haben die Qualitäten mitgebracht, die die Lützeburger auszeichnen. Sie waren eng verbunden mit ihrem Stück Boden und mit ihrem Glav, den die von ihrem Herz verwurzelt war. Mit viel Courage haben sie sich hier ein Neid daheim abgebaut. Das Foto datiert aus dem Jahr 1905. In 1895 hat Rolling Stone schon ein Hotel. Den John Maisch hat stolz mit seinem Velo für den Fotograf posiert. Auch schon etwas mehr spät sind die ersten Autos durch Rolling Stone gefahren. Es wurde aber bestimmt nicht immer Spaß. Der Wassertour, den am Jahr 1900 gebaut wurde, war Proprietät von der Kirche. Und so haben sie im 1905 auf der Nilles Farm gedrescht. Mehr Narrenqualität hatten sie von Lützeburg mitgebracht. Sie hatten den Beiergär und noch härter erwischt, haben sie auch gewusst, sich zu entspannen.
a wie all Lützeburger Dörf sing Musik hat, so hat auch Rolling Stone seier sing ege Band. Jurend huet sich sondes beim Picknick begéint, an die Jüngst hu bei de Schulschwestere Bekanntschaft mat der Spruch vom Shakespeare gemach. Wéi de Jean-Baptiste Nilles a seg Frau Elisabeth Seiwer déi vu Fëschbich kommen, wéi hire Jong de Nicola Nilles a seg Frau Anna Rivers hunne so Tausende vun andere Lützeburger an der neier Welt de Grundsteen fir eng nei Existenz gelecht. Stommzeien wéi dës Lockcabin, dës Holzhaus, dat haut nach an der Proprietéit vun der Familie Nilles zu Rolling Stone steht, erinnern hun sie an hun déi Zeit. Mijn grootpapa was van Fischbach kom. En zijn mam en zijn zuster, die zijn nog kom van Fischbach. En mijn papa is daar geboren. En die had immer immer die Lützeburgisch geschwätzt? Wir haben immer ganz alles Lützeburg, ja. Wir konnten geen Englisch schwätzen, bis dat wir aan Schule gegangen sind. En daar am Haus nebendrun, daar had hij gewoond? Ja, dat was een groot huis. Het waren gebouwd, alle zijden waren gebouwd. Dat was waarschijnlijk een van de eerste huizen voor Rolling Stone, hoor? Ja, dat was vielleicht dat eerste huis waar hij was. Ik meen dat huis probably, het was vielleicht hij wie de grootpap kwam. We wisten gewoon niet wie al dat huis was. Maar dat is een oud huis. En daar had er eens loos hier opgeschaft, die had land gekauft. Ja. Hoeveel hectare? Ja, meestal mijn grootpapa, ik meen, had 40 akker. En toen had 40 gekauft hij, en 80 dw. En toen had een andere plaats gekauft, dat was westelijk van hier. En toen had 260 akker. En die had die hier nooit verhaald? Die hebben we nog. Die roeden, die leid doorgegaan en die hebben 20 akker gehaald. Dan doen we nog 240 akker. En wat had er alles opgeplant? Wel, meer hadden immer veel hei. Het land was ziemlich grof. Moest maar veel hei aan elkaar, aan grompen. Had je veel kei? Ja, meer hadden 50 kei. 50 kei kalver. En meer hadden 7 paard. En 40, 50 zwijn. En ongeveer 20, 25 schoof. Zu hoeveel kammer war die dan Haus? Wir hatten 5 Kanner. Eén is gestorben, toen hadden we nog 4 die het groot ging. Jongen en meisjes, ja? Ja, we hadden 2 jongen en 2 meisjes. En hoe die hier nooit een Haus overhaald? Ja. En die andere jongen, wat hun die gemaakt? Mijn broer, dat was een dokter. Die het gedokterd lag aan Rolling Stone. En mijn 2 zusters, die waren nu gewoond aan Rolling Stone. Kan het is dan niet gelungen hier dat meer hout van zoveel 1000 mijlen weg hierheen komen en meer schwätzen diezelfde sporen wie Nou, meer had ik niet gedacht dat dat niet geschehen. Dat hij van 2000, 3000 mijlen van hij hier aan de Rolling Stone kan komen en dan op deze plaats ligt. Dat wordt dat geschied. Am Mitte zum Picknick sollte mir recht richtig mit Rolling Stone als enger Leid Bekanntschaft machen. Saturday night we go.
Könnt ihr das Teil lesen? Oh, sure. Das sieht Highlight. Ich kann das hören. Und das sieht Kuckelei. Ich kann das gesehen. Und so heißt also Lützebäuer Programm. Oh, ein Lützebäuer Programm. Na, let's see. So müsst ihr auch nach heute zu Rolling Stone hören, hm? Ja, ein Programm, Lützebäuer Programm, ein Rolling Stone, tremendous. Wie ist Ihre Nummer? Oh, ja, mijn nummer is stel North, aber ich war jong. En jongs, en Riverses, en Corners, en Nillises, dat is Rolling Stone. Noch dat de Leuten als Rolling Stone. Gesunden Appetit an einen guten Dusch tun sie. Je, erzähle zu Bäuer. Hoe der Dachsheit zu Rolling Stone so ein schönes Picknick? Oh, wir haben immer ein schönes Picknick, aber wir haben nicht gedacht. Wir haben ein paar Jahre, aber die Leute tun wir nehmen einmal pro Jahr. Den 2 Vereinen, wo den Leih hat. Den nennt es St. Nicholas Picknick. Ja, das ist der St. Nicholas Picknick. Und für was mehr den? Für was mehr den? Der Picknick für Geld zu kriegen, für Religion für Kinder. Guck, sie mussten Teachers hiren, für die zu teachen. Wir können Schwestern mehr haben. Und dafür usen sie das Geld dann, auch für Bücher zu kaufen. Oder viele Kinder an der Schule nach? Oh, ungefähr 150. Wir haben immer gehabt 6 Grades. Wir können Highschule mehr haben. Wie viel schwätzen da nach Heile zu Bäuerisch? Nicht mehr viel. So da bloß ein paar, die nach können schwätzen. Die schwätzen auf jeden Fall nach ganz gut, hm? Oh, Menge. Ich schwätze doch nicht mehr viel, dass kein Hai kann man schwätzen. Wie könnt ihr dann, dass ihr nach schwätzt? Habt ihr mal ihren Eltern immer Lützebäuerisch geschwätzt? Ja, Und ich habe an der Post Office geschafft, dann die viel von allen Lettern rankommen. Und die haben Lützebäuer geschwätzt. Und die haben ich doch immer geschwätzt. Und ich habe noch geholfen am Store. Die Frau, wo ich mit gewohnt habe, hatte Store. Und da sind noch viele Lützebäuer rangekommen. Und dann haben wir Lützebäuer geschwätzt. Die sind hier zu Rolling Stone geboren? Oh ja, ja, ich habe immer allein gewohnt. Die wird noch nie zu Lützeburg gewesen? No. Als Ihre Papa rübergekommen gewesen oder als schon Ihre Großpapa rübergekommen gewesen? Der Großpapa. Mein Papa ist allein geboren. Der Großpapa und der Papa, was haben Sie geschafft? Sie haben das Land geschafft, die waren auf einer Farm. War das eine Großfarm? Oh, über 200 Acker, 240. Und da hat das Land am Valley und noch um Bier. War hart für zu schaffen. Und sie haben Kar gereist und Frucht und auch viel Heu. Sie hatten viel Pastorland. Und war ganz hart zu schaffen. Nur wo es als genug da. Rolling Stone stirbt nicht aus. Aber trotzdem, es steckt Lützeburg als am Gang an Amerika auszusterben. Den heutigen dritten Alter von Rolling Stone dürfte die letzte Generation von Amerika-Lützeburger sein, die Lützeburg schwätzt. Mein Name ist Raymond Faber. Das ist auch ein Lützeburger Name. Das ist ein Lützeburger Name. Das ist ein Lützeburger Name. Und von wo kommt ihr von Lützeburg? Mein Papa kommt von Goostingen. Mein Name ist Margaret Weiss. Als Ihre Großpapa von Lützeburg kommt? Ja, mein Großpapa und meine Großmama und mein Papa und sein Bruder und seine Schwester sind auch von Lützeburger. Wie alt seid ihr, wenn ich das fragen darf? 82 Jahre. Schwätzen Sie noch viel Lützeburgisch hier? No, wir haben, wie mein ältester Bruder und meine älteste Schwester noch gelebt und du mir immer Lützeburger geschwätzt mit ihnen, aber sind in das Sief, dort sind schwätzen wir nicht mehr. Ich kann mich für zu schwätzen. War das schon ein Jahr zu Lützeburg gewesen? Ich war nach Käse Lützeburger, aber ich hatte einen Bruder, er war am Ersten Weltkrieg, und den war ein Lützeburger, nachdem es der Krieg geriefen war. Und hier hat gemeint, es war ein furchtbar schönes Country in Lützeburg.
Karte dann noch nach ein bisschen ob die Litzebäuer Manier hei. Wenn ich koche, ja, da geht es Grumpernsop, Gringbodensop und Drichebodensop. Die kochen wir nach, aber sonst ein Sterzeln. Treiben, kennt ihr da doch? Ja, mir hoeft früher, aber wel dat we net op de farm zijn, butchen we net meer dan maken we geen treipen. Aber ja, Sie Num? Kalmus, Arnold Kalmus. Das ist ja ein Litzebäuer Num. Oh, das ist auch ein Litzebäuer Num, ja, das ist richtig. Oh ja. Von wo kommen ihr vier Oh, Fern? wel, ich weiß gerade nicht, wo sie hier kommen, aber mein Großpapa und meine Großmama, die kommen von Litzeburg. Und mein Papa, der ist da in Glen Haven, Wisconsin geboren. Und das war nach mir Kalmussen, gerade über der River, aus St. Anetas. Maar ja, da haben wir Kalmussen gesehen Kirchfest. Kirchfest, ja. Das war kein guter Platz. Ja. Aber wie könnte das dir so gut Litzebäuer schwätzt, schon an der dritten Generation hei? Oh, ich habe das niemals vergessen. Solange wir daheim waren, und wir sind nachher an die Schule gegangen, das ist alles, was wir gesprochen haben, daheim geschwatzt haben, als Litzebäuer. Und kurs, wir an die Schule gegangen sind, du warst alles Englisch. Aber ich habe das Litzebäuer wirklich niemals vergessen. Hatte dann am Anfang an der Schule nicht viel Schwierigkeiten? Oh no, das war alles Englisch, du. Sure. Aber du, wie wir am Abend an heimgekommen sind, du warst in Litzeburg, you know. Hat Ihre Großpap erst von Litzeburg mal erzählt? Na, was? Hat Ihre Großpap erst von Litzeburg von seiner Heimicht erzählt? Oh, ja, aber ich habe nicht viel davon hören. Der Großpap, der ist gestorben am 1917 und du warst bloß 7 Jahre alt. Du hast nicht viel gehört von ihm. Aber Papa und Mama und Papa daheim, das war alles Litzeburger du noch, you know, bis wir an die Schule gegangen sind. Die wird nie da draußen gewesen? No, ich? Ja. No, niemals, Die sollt hier für Litzeburg da draußen? Die sollt für Litzeburg da draußen? Da draußen, ja. Für was? Oh, wir wussten nie etwas anderes. Das tun sie immer gesagt, wie sie geschwatzt und gesprochen von der Litzeburger, das war immer da draußen. Sure. Ging dir dann nicht mal ein Kehr gern ausgehen auf Litzeburg? Well, ja, aber ich bin nicht viel für Traveln. No, ich weiß nicht, ich bin nicht viel dafür. Zu Litzeburg haben wir nämlich auch gute Bier. Oh, die auch gute Bier da draußen? Da draußen, ha? Ich ging bald so, ne wäre besser wie hier. Das ist besser wie hier, ha? Ja, das ist gut. Ja. Was schafft ihr dann, Lo? Was schafft ihr, Lo? Lo? Ja. Oh, guck, wir wohnen an der Stadt, meine Frau und ich. Und wir haben eine Farm. Und dann all dag gehen wir raus auf die Farm. Und dann nachmittags, da kommen wir heim. Ist die Farm groß? Oh ja, 450 Acker. Das ist eine ziemlich große Farm, ja. Aber was macht ihr alles auf der Farm? Oh, wir machen alles, als wir Kieh streichen. Wir streichen kein Kieh. No, wir haben Beef, Schwein, und Frucht, Kar, Hay. Und das ist alles. Ich heiße Celia Lemmer. Habt ihr noch Familie zu Litzeburg? Cousins. Aber wie heißen Sie? Cousins. Redders. That's about it. Wart ihr schon zu Litzeburg? Have you been in Luxembourg? Ja. Hat es dir gefallen? Oh my, I liked it. Oh, my name Arnold Rivers. Arnold Rivers. My dad and mother were both Luxembourgers, ja. Da schwätzt aber nur mal Litzeburgisch. Oh, ja, gut. Immer schwätzt Luxemburger, ja. Schwätzt ihr nach Litzeburgisch daheim? No, ich kenne Polish wife now. Ich kenne Polish wife. She talks Polish and I talk Luxembourger.
Ein Kapitel Lützeburger Geschichte. Vom 1. bis den 18. Mai also organisiert d'Islander Entrevue eine Gruppereise bei Amerika Lützeburger von Rolling Stone, San Donatus, Paul Washington und Chicago. Dabei ist auch eine Equipe vom Highlight und vom UKW. Bei all Reisebüro könnt ihr gerne weiter Details von dieser Reise. Die 50 Eich, die sich ummelden, kriegen als Cadeau aus dem Verlag Binsfeld den interessanten Bild- und Geschichtsband Rolling Stone, ein Luxemburger Dorf in Minnesota von Mary Niles.